Kurz, ich steh ja noch draußen, ne? Alleine. Das ist richtig. Ja. Ich nehme das Kaninchen, beiß ihn in den Kopf, halte es hoch und gucke dem Kaninchen tief in die Augen. Spreche, flüstere fast dem Kaninchen. Gorgon, bist du's? Das Kaninchen schaut dich tragend an. Gorgon! Ich streichel das Kaninchen. Gorgon, bist du's? Du spürst Nähe im Blick des Kaninchens. Was? Im sabbernden, kurz verschmierten Maul glaubst du ein Lächeln zu entdecken. Wann biss er in den Kopf? Ich nicke dem Kaninchen Gorgon zu, meine Träne streicht, sage leise, aber bedächtig. Danke. Gehe rein. Ohne eine weitere Minute zu verschringen, mache ich einen Slam-Dart mit den Kaninchen in den Kettel. Das ist ... Ah, Alter, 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 Alter! Das Kaninchen wird bei lebendigem Laube gekocht. Schreit auf ... Ah, Alter, Alter! Ah, Alter! Und stein zu sterben. Versingt. Und es passiert nichts. Ja. Außer da ist n totes Kaninchen. Es schwimmt jetzt so oben. Ich stehe da, fuck.